السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. حضرت مسیح موعود علیہ السلام فرماتے ہیں کہ اسلامی تعلیم کی روح سے Der verheißene Messias والسلام, sagt, aufgrund der islamischen Lehre gibt es zwei Teile des islamischen Glaubens. Man könnte also sagen, dass diese islamische Lehre zwei Ziele verfolgt. Erstens, dass man den einen Gott erkennt, was sein Wesen ist, und ihn lieben und ihm wahrhaft gehorchen und sein Wesen ihm unterordnen, genauso wie die Bedingungen der Liebe und des Gehorsams es erfordern. Und das zweite Ziel ist der Dienst an seine Schöpfung, an seine Menschheit und seine Kräfte dafür aufzuwenden, den Menschen zu dienen. Von König bis zu einem einfachen Menschen, jeder, der gütig ist und dankbar ist, erfüllt dieses Ziel. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, der Islam ist in zwei Teile aufgeteilt. Erstens die Pflichten und Rechte Gottes und zweitens die Pflichten und Rechten gegenüber den Menschen. Die Pflichten gegenüber Gott lauten, dass man ihm gehorcht, und die Pflichten gegenüber den Menschen sind, dass man die Schöpfung Gottes gut behandelt und gütig zu ihnen ist. Es ist keine gute Art, dass man nur aufgrund von verschiedenen Glaubenszugehörigkeiten jemandem Leid zufügt. Es gibt sehr, sehr viele weitere solche Schriften und Reden des verheißenen Messias al-Islam, die uns auf unsere Pflichten aufmerksam machen, die der verheißene Messias al-Islam in seinen Büchern und in seinen Malfuzat erläutert hat. Und diese Rechte gegenüber Gott und gegenüber den Menschen, diese Lehre ist es, die heute die ganze Welt benötigt und derer die Welt bedarf. Und es ist jene Lehre, die wir auch vor der ganzen Welt präsentieren. Und die Welt und die Menschen sind sehr erstaunt über diese Lehre, wenn wir dies tun. Weitere Einzelteile der islamischen Lehre und ihre Ausführungen, die man weiter erläutern könnte, diese versetzen die Menschen in Erstaunen, und sie sind sehr überrascht darüber, denn in der Regel sind die Nicht-Muslime aufgrund der Gegner des Islams sie kennen den Islam nur aus der Seite des Extremismus, dass der Islam Extremismus lehre
oder die Rechte der Menschen missachte. Und sie beweisen ihre Vorurteile aufgrund der Taten einiger Muslime, die in der Welt vorherrschen, die unglücklicherweise von einigen muslimischen Gruppen und einigen Personen gezeigt werden. Aber wie ich gesagt habe, die wahre Lehre des Islam, die der heilige Koran und die der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gelehrt haben und die man aufgrund der Praxis der Khulafai Rashidin, der rechtgeleiteten Kalifen und der Gefährten des heiligen Propheten, Friede sei auf ihm, die man daraus erhält, die ist eine andere. Und wenn man diese Lehre den Menschen zeigt und ihnen sagt, dass die Befolgung dieser Lehre heute Allah den verheißenen Messias für diese Befolgung geschickt hat und die Ahmadiyya Muslim Jamaat jene Gruppierung und Jamaat ist, die diese Lehre präsentiert und hochhält, dann sehen wir, dass die Menschen darauf aufmerksam werden und sich mit der Jamaat beschäftigen möchten. Ich habe gesehen, dass selbst die größten Gegner und Menschen mit Vorurteilen, wenn man ihnen auf eine gute Art und Weise diese Lehre präsentiert und zeigt, dann, und wenn man auch das entsprechende Vorbild zeigt, dann sehen wir, dass dies eine außergewöhnlich große Auswirkung auf die Menschen hat. Ich möchte nicht die Details dieser Lehre weiter ausführen, was diese Lehre ist, aber ich möchte sagen, dass in den letzten Tagen die Ahmadiyya Muslim Jamaat Irland ihre erste richtige Moschee eröffnet hat. Sie haben meine Freitagsansprache sicherlich von dort gehört und abends gab es mit den Gästen einen Empfang. Auch dieses wurde live gesendet. Auch das haben Sie gehört. Und ich habe in dieser Ansprache über diese islamische Lehre einiges gesagt. Und generell haben die und ich bin in der Regel spreche ich auch über dieses Thema zu den Nicht-Muslimen und Nicht-Ahmadis und sie sind sehr überrascht und das hat eine große Auswirkung auf sie. In Galway in Irland gab es einige Gäste und diese Gäste haben ebenso eine große Auswirkung, große Wirkung mitbekommen. Genauso viele Politiker und viele Menschen der Bürgerschaft und viele gebildete Menschen haben davon mitbekommen und das haben viele Menschen dann auch zum Ausdruck gebracht, ihre Gefühle. Die irischen Menschen haben die Fähigkeit und es ist ihr Vorzug, dass sie nur dann, wenn ihnen etwas gefällt, dass sie das dann auch sagen, dass es ihnen gefallen hat und wenn ihnen etwas nicht gefällt, dann sind sie ruhig und sie heucheln nicht irgendetwas vor. Ich möchte einige Beispiele davon erwähnen und wir haben dann die Möglichkeit, Gott dankbar zu sein, wie Allah die Jamaat und den wahren Islam uns die Möglichkeit gibt zu präsentieren und diesen weiter zu bringen und zu verbreiten. Als ich in Irland ankam, am nächsten Tag, hat die Jamaat im Parlamentsgebäude mit dem Parlamentssprecher und einigen anderen Mitgliedern ein Programm veranstaltet, was sehr erfolgreich und gut war. Der Sprecher des Nationalen Parlaments von Irland, ich traf ihn. Er ist ein sehr offenherziger und sehr gerechter Mensch mit großer Menschlichkeit. Er sagte, dass er die Jamaat bereits kennt und er sagte, ich schaue mit großem Respekt auf die Arbeit, die sie tun. Obwohl das eine kleine Jamaat hier ist, ist sie sehr, sehr aktiv durch die Gnade von Allah. Er sagte, dass er in Ruanda und in Afrika einige Probleme gesehen hat von Menschen. Er war selbst dort gewesen. Ich sprach mit ihm über die Dienste der Jamaat in den afrikanischen Ländern, erzählte ich ihm einiges.
wie wir verschiedene Krankenhäuser und Schulen errichten und den armen Menschen Trinkwasser zur Verfügung stellen und dies alles sehr für die Menschen ohne Unterschied von Religion und Zugehörigkeit tun. Das, was ihn am meisten überraschte, war, als ich ihm sagte, dass in unseren Schulen sowohl die religiöse Lehre beigebracht wird, aber jeder hat die Freiheit, diese zu genießen und keiner wird gezwungen, den Unterricht der Religion wahrzunehmen und jeder kann seine eigene Religion lernen. Dort wird auch die Bibel gelehrt. Der Sprecher war sehr verwundert darüber und sagte, dass weil die christlichen Schulen gezwungenermaßen den Schülern nur das Christentum lehren und ihnen nichts über den Islam, auch die Muslime müssen gezwungenermaßen den christlichen Religionsunterricht wahrnehmen. Und er war sehr überrascht darüber, dass wir diese Freiheit bieten. Und er sagte auch dann selbst, über den Extremismus und Terrorismus, dass auch seitens der Christen dieses manchmal getan wird, aber niemand macht das Christentum selbst dafür verantwortlich. Und ich sagte, genau das ist der Unterschied, wenn die Muslime irgendetwas machen, dann aufgrund der Vorurteile, die die Menschen haben, behandeln sie die Muslime anders und das Christentum wird anders behandelt. Aber wenn ein Muslim etwas Falsches tut oder ungerecht handelt oder Unrecht tut, dann wird dies mit der islamischen Lehre in Verbindung gebracht. Er selbst war davon überzeugt und sagte, dass dies genau stimmt. Und genauso gab es 20 Parlamentsmitglieder, die ich traf. Unser Parlamentsmitglied Hammond Klein stellte mich vor und stellte die Jamaat vor. Er ist ein Freund der Jamaat und kennt die Jamaat sehr lange. Es gab auch einige Fragen, die dort gestellt wurden. Und ich sagte ihnen aufgrund dieser Fragen, was die islamische Lehre ist und dass der verheißene Messias und Imam Mahdi gekommen ist. Und ich stellte den Imam Mahdi und den verheißenen Messias vor und führte ein bisschen aus. Die Politiker denken, dass wir, die Jamaat Ahmadiyya, versuchen, uns von anderen Muslimen zu trennen und einer stellte die Frage, ob es denn eine Möglichkeit gibt oder wenn man eine Möglichkeit schaffen würde, dass die Nicht-Ahmadis, die Führer, die Muslime, die gegen die Jamaat sind, dass man sich zusammen hinsetzt und miteinander spricht, ob das denn erwünscht ist. Ich sagte natürlich, wir sind immer bereit dazu. Wenn ihr eine solche Plattform schaffen wollt, dann sind wir sehr gerne bereit zu kommen, aber wir wissen, dass sie nicht kommen werden. Hier gab es letztens ein Programm, von BBC wollte ein Programm machen. Unser junger Mann wurde dort eingeladen und die wollten unseren Standpunkt hören und auch den Standpunkt eines Nicht-Ahmadis. Und dieser Nicht-Ahmadi, als er erfuhr, dass ein Ahmadi kommt, sagte, dass er nicht mehr kommen möchte. Weil diese Menschen keine Wahrheit besitzen. Sie fußen auf Lüge, ihre Lehre fußt auf Lüge. Dann war das Thema Rechte der Frauen im Gespräch und er war sehr beeindruckt davon. Dann wurde über die verschiedenen Gruppierungen des Islams gesprochen und über das Sektentum und über diese verschiedenen Gruppierungen, die einander bekämpfen, warum es Sunniten und Schiiten und so weiter gibt. Und ich erzählte ihm, dass diese verschiedenen Gruppierungen entstehen mussten aufgrund von Prophezeiungen, genauso wie im Christentum auch. Und das ist auch der Grund für die Jamaat Ahmadiyya, denn der Imam Mahdi, der gekommen ist, der hatte die Aufgabe, alle Muslime zu versammeln.
Das alles hatte eine große und gute Auswirkung auf die Menschen und viele Menschen waren dann auch auf dem Empfang da. Über 100 Gäste waren dort da, 5 Mitglieder des Parlaments, 2 Senatoren, einige Vertreter der Stadt, Chief Superintendent Polizei Galway, der Bischof von Galway, Counselor, Ärzte, Lehrer, Ingenieure, verschiedene Menschen waren dort anwesend. In einer sehr guten Atmosphäre fand dieser Empfang statt. Ein Politiker, John Rabbitt, sagte darüber nach dieser Versammlung, nach dieser Veranstaltung, diese heutige Veranstaltung hat mich sehr stark verändert. Die Ansprache des Khalifatul Masih hat eine große Wirkung auf mich gehabt und meine Gedanken über den Islam haben sich verändert. Er sagt, ich habe einen Freund in Saudi-Arabien, das, was er mir über den Islam erzählt, ich habe heute das Gegenteil davon gesehen. Eine schöne Lehre des Islams habe ich gesehen, nachdem ich sie gehört habe. Und ich habe erfahren, was der Islam wirklich ist und dass der Islam tatsächlich Frieden und Liebe füreinander lehrt und Toleranz lehrt. Der stellvertretende Bürgermeister von Galway sagte, dass die verschiedenen, er hat eine lange Stellungnahme abgegeben, davon werde ich nur einen kurzen Teil präsentieren. Er sagt, verschiedene Menschen waren hier anwesend, die verschiedener Herkunft und verschiedener Religionen zugehörig sind. Und es ist ein Grund des großen Glücks und der Zufriedenheit, dass hier verschiedene Menschen da waren, die miteinander über den Islam gesprochen haben. Selbst die Gegner und selbst Angehörige anderer Religionen sind sehr verwundert und sehr willkommen, heißen uns sehr willkommen. Der stellvertretende Sprecher des Nationalen Parlaments, Michael Peacock, sagte, dass das eine sehr schöne Veranstaltung war. Und über meine Botschaft sagte er, dass diese Botschaft des Friedens und der Liebe mich sehr viel Hoffnung gegeben hat. Und ich habe gesehen, wie viel Kraft in dieser Liebe steckt. Ein Gast sagte, ich bin sehr fröhlich darüber, hier teilgenommen zu haben und habe diese Botschaft sehr genossen und ich werde diese auch weitergeben. Ein Gast, Dedry McKenna, sagt, dass hier verschiedene Menschen aus verschiedenen Hintergründen da waren und ich bin sehr erfreut darüber. Möge diese heutige Veranstaltung in unserer Gesellschaft Offenherzigkeit hervorbringen und mögen alle Menschen von Irland ein Teil davon sein, damit wir eine gute Zukunft in Irland schaffen. Das ist die schöne Lehre des Islams und der Jamaat, die die Jamaat der Ahmadiyya präsentiert, die Nicht-Mitglieder und die Nicht-Angehörigen dieser Religion auch verwundern lässt. Ein Gast sagte, es gibt keinen Zweifel daran, dass die Menschen heute große Vorurteile gegenüber dem Islam haben, aber diese Veranstaltung hat uns eine Lehre der Toleranz gegeben und der Kalif hat uns über die wahre, schöne und liebevolle Lehre des Islams unterrichtet. Das war für uns sehr beruhigend und wir haben sehr viel von der heutigen Veranstaltung lernen können. Ein Gast, Jenny McLean, sagt, über meine Ansprache, dass der Kalif sehr wichtige Angelegenheiten angesprochen hat und jeder Mensch, der dort die Rede des Kalifen gehört und ihr gelauscht hat, war sehr erfreut darüber und das hat eine große Wirkung auf ihn. Und der Kalif hat die großen Weltprobleme angesprochen und ihre Lösung. Es gibt viele Menschen, die solche Kommentare gegeben haben, dass sie heute die wahre Lehre des Islams kennengelernt haben.
Einer sagte, dass diese Ansprache voller Weisheit war. Eine Dame, die dort anwesend war, sagte, dass diese Botschaft des Friedens und die Erklärung des Dschihad, ich bin sehr erfreut darüber, und auch der Name der Moschee wird zu Integration und zu einem Miteinander führen. Und ich habe heute auf ein neues die Lehre des Islams kennengelernt. Ein Counselor von einem County von Galway sagte, möge Ihre Botschaft in der ganzen Welt verbreitet werden und mögen Sie die wahren Vertreter des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein. Auch dieser Christ möchte, dass die Lehre des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam weitergeht und verbreitet wird. Und er unterstützt diese. Eine Dame, die dort anwesend war, welche die stellvertretende Vorsitzende einer Bildungseinrichtung war, sie sagt, dass der Name Maryam in dieser Moschee ihr sehr gefallen hat, und durch diese Rede hat sie erfahren, was die Stellung von Maria im Islam ist und wie der Heilige Koran Maria erwähnt hat. Und sie sagt, dass das eine große Weisheit ist, die man auch denen sagen muss, jenen Christen, die sich gegen den Islam stellen. Sie sagt, ich habe den Islam nicht gekannt, aber jetzt habe ich ein sehr schönes Bild vom Islam. Ein Journalist, eine Journalistin, die dort anwesend war, Mrs. Bertha, sagt, dass sie vor dem heutigen Tag den Islam nicht kannte. Ich habe heute den ganzen Tag in der Maryam-Moschee verbracht und die Freitagsansprache des Kalifen und die Eröffnung dieser Moschee mitbekommen. Und ich bin zum Ergebnis gekommen, dass der Islam eine Religion des Friedens ist. Ich habe mit meinen eigenen Augen gesehen, wie gut und gütig die Ahmadis sind. Das sind also die Vorbilder. Wir müssen Vorbilder zeigen, die Ahmadis. Eine irische Dame sagt, ich habe nicht viel über den Islam gewusst und kannte den Islam nur aus den Nachrichten, nämlich Selbstmordattentäter und Extremismus. Aber der Kalif hat uns einen Islam gezeigt, der ganz anders ist. Es ist ein Islam, welcher der Islam der Liebe und des Friedens ist und die Botschaft des Friedens verbreitet. Ein Gast, welcher auch ein Counselor ist, sagt, bevor ich hierher kam, dachte ich, dass alle Muslime gleich sind, als wie in den Medien präsentiert wird, dass die Medien und dass die Muslime Extremismus extrem sind und Terrorismus verbreiten. Aber ich habe die Rede des Kalifen gehört und habe gesehen, dass ihr Motto Liebe für alle, Hass für keinen, dass das die Botschaft des Islams ist. Und er sagt, es besteht kein Zweifel darin, dass die Jamaat Ahmadiyya diese Botschaft auch befolgt, nicht nur bekennt, sich dazu bekennt. Und diese Botschaft ist heute dringend für die ganze Welt nötig. Und diese Jamaat ist es, welche nur Liebe verbreitet. Wir sollten uns nicht nur damit zufrieden geben, sondern unser Verantwortungsbewusstsein muss steigen, wenn wir diese Worte hören. Eine Dame, die Counselor ist, sagte, ich denke, als wir diese Veranstaltung besuchten, war jeder etwas beunruhigt, aber als der Kalif in seiner Rede sagte, dass hier auch einige Menschen sind, die ängstlich dem Islam gegenüber gesinnt sind. Als der Kalif dies sagte, löste sich diese Spannung und jeder war sehr beruhigt und wir haben ihre Rede sehr offen wahrgenommen. Ein Journalist sagte, dass diese Rede zum Nachdenken anregt. Er sagt, in seiner Rede hat der Kalif die wahre Lehre des Islams in der Ahmadiyya präsentiert und gesagt, dass einige Extremisten diese Lehre verunglimpfen oder falsch darlegen. Seine Rede war sehr argumentativ und sehr offen und ich bin sehr beeindruckt davon. Er sagt, ich kenne die Jamaat seit 11 Jahren. Es gab interreligiöse Veranstaltungen, die ich besucht habe
Aber diese heutige Veranstaltung, er dachte, dass diese Veranstaltung, dass dies vielleicht nur der Schau dient und die Lehre eine andere ist. Aber er sagt, als ich das gesehen habe, ist mein Bild von der Jamaat noch besser geworden. Ein irischer Gast, welcher auch Mitglied des Parlaments ist, eine Dame, sie sagt, sie bedankt sich und sagt, ich kenne sehr viele Leute aus der Ahmadiyya Muslim Jamaat und sie sind alle sehr, sehr aktiv und spielen ihre positive Rolle in unserer Gesellschaft. Auch die Frauenorganisation der Jamaat spendet sehr viel für Wohltätigkeitszwecke. Auch diese Wohltätigkeitsveranstaltungen sollten von den Tanzims und der Jamaat stärker geführt werden. Das führt zu einer besseren Vorstellung der Jamaat und einem besseren Tabligh für die Jamaat. Der Chief Superintendent von Galway County Polizei sagte, meine Teilnahme ist eine große Ehre für mich gewesen, dass ich teilnehmen darf. Und er sagt, ich weiß sehr wohl, dass die Ahmadis und die Ahmadis einen Islam präsentieren, welcher nicht Extremismus lehrt, sondern Frieden lehrt. Das ist der Grund, warum die Jamaat Ahmadiyya heute diese Moschee auch nach der heiligen Maria ernannt hat. Er sagt, ich bin froh darüber, dass Sie die Stadt Galway dafür ausgesucht haben. Und als Polizeibeamter und Polizeioffizier möchte ich der Jamaat auch die Gewissheit geben, dass ihre Lehre es wert ist, beschützt zu werden. In anderen Ländern in Pakistan wird unseren Moscheen Schaden zugefügt im Namen des Islams. Und hier sehen wir, dass in der christlichen Welt die Christen darauf stolz sind, unsere Moscheen beschützen zu dürfen. Dass wir in ihrer Stadt eine Moschee gebaut haben. Und sie geben dies auch stolz bekannt, dass hier jeder beten darf. In Indonesien und Pakistan und anderen Ländern wird in Obhut der Polizei Terrorismus begangen und uns Leid zugefügt. Und hier sehen wir, dass die Polizeioffiziere der christlichen Länder sagen, wir werden sie in jeder Hinsicht beschützen und wir werden alles versuchen, sie zu beschützen. Diese moralischen Werte, die eigentlich dem Islam gehören, diese befolgen diese Menschen und unsere Muslime befolgen diese nicht mehr. Ein weiterer Gast, welcher auch Politiker ist, der ein berühmter Politiker ist, 1989 wurde er als Senator gewählt, er war auch Minister of State und von 2002 bis 2010 war er Minister for Community Affairs, 2010 war er Sozialminister. Er sagt, im Jahre 2010 habe ich auch die Möglichkeit gehabt, bei der Grundsteinlegung der Moschee dabei zu sein und ich bin sehr zufrieden und glücklich darüber, dass unsere Moschee nun eröffnet wird und ich bin heute auch hierher deswegen gekommen. Und er ist sehr beeindruckt von der friedlichen Lehre des Islams. Er sagt, die Jamaat hat immer bewiesen, dass sie ihren hohen Werten folgt. Sie haben verschiedenen Religionen eine Plattform geboten und ich bin sehr beeindruckt davon. Ein Christ, ein Besitzer einer Firma war dort da, der auch für das Soundsystem in der Moschee gesorgt hatte. Er sah auch, wie ich betete und die Jumma leitete.
Er sagt, ich bin ein katholischer Mensch und besuche die Kirche, aber hier habe ich gespürt, dass in meinem Leben eine Veränderung stattfindet. Ich habe eine Beruhigung in der Moschee empfunden. Ich habe in der Kirche niemals Gott gefunden. Aber seitdem ich hier den Kalifen gesehen habe, wie er hier betet, habe ich hier Gott gesehen. Ich habe hier Gott gefunden. Ich habe mit dem Kalifen gebetet und ich habe mit dem Kalifen, bin ich in der Sajda gegangen. Er hat mit uns gebetet tatsächlich und er sagte, er kann zwar nicht beten, weiß zwar nicht, was dort gesprochen wird, aber ich habe einfach euer Gebet nachgebetet und ich habe in der Sajda für euch gebetet. Auch die Presse ist ein Mittel, um die Botschaft des Islams zu verbreiten. TV4, dort wurden Nachrichten gesendet über diese Veranstaltung. Man hat mich gezeigt, wie ich die Freitagsansprache gesprochen habe. Und das ist ein nationaler Fernsehsender. Und aufgrund einer Schätzung kann man sagen, dass ungefähr 5 Millionen Menschen sich diesen Sender anschauen. Fast alle Menschen also. Und RT, Radiosender, auch im Sky kann man diesen Sender sehen. Aber es gibt auch einen Radiosender und ungefähr 1 Million Menschen hören diesen Sender. Auch sie haben einen Teil der Freitagsansprache gesendet und haben auch ein Interview von mir gesendet. Fast genauso ohne Abstriche haben sie dieses Interview gesendet, ohne etwas zu bearbeiten. RT1, ein Vertreter hatte mich interviewt und er hatte eine Frage über den Islam gestellt und sagte, Sie sagen, dass Ihr Motto Liebe für Allah, Hass für keinen lautet, aber die muslimische Welt tut etwas anderes. Sind Sie nicht besorgt darüber? Ich hatte ihm geantwortet, dass der Islam etwas anderes lernt, nämlich dass man nicht die Rechte des anderen beraubt und dass man nicht Unrecht tut. Wir sind Menschen, die die wahre Lehre des Islams verfolgen. Das ist deswegen unser Motto, weil wir dieser Lehre folgen. Allah lehrt uns, dass der Islam lehrt uns, dass es einen Gott gibt und der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sein Gesandter ist. Und der Gott, der Herr der Welten ist und alle Menschen und alle Geschöpfe beschützt. Und über den heiligen Propheten sagt er, dass er eine Gnade und eine Barmherzigkeit für die Welt ist. Wenn es einen Menschen gibt, der die ganze Welt, der Herr der ganzen Welt ist, und wenn es einen Propheten für die ganze Welt gibt, wie kann es dann sein, dass der Islam anderen Menschen ihre Rechte nehmen würde? Das alles ist eine Lüge und das Fundament der islamischen Lehre ist genau dies. Und er war sehr beeindruckt davon. Über Taliban und über Extremisten und über andere Themen hat er gesprochen und ich erklärte ihm all dies, dass das falsch ist und mit dem Islam nichts zu tun hat. Dann fragte er, was sie über den Zustand der Welt sagen. Ich sagte ihm, dass die Welt in einer großen Geschwindigkeit in Unfrieden verwickelt ist und nicht nur die islamischen Länder, sondern auch Osteuropa ist dort mit beteiligt und dieser Kreis wird immer größer. Wenn wir jetzt nicht geduldig sind und uns nicht um Frieden bemühen, dann wird eine große Zerstörung kommen und man wird dieser nicht Herr werden können und diese Zerstörung ist der 3. Weltkrieg und dies zitierte er auch in seiner Veröffentlichung. Auch der Sadr und Mubarak in Charge von Irland wurde interviewt. Der Radiosender Galway FM, das sind ungefähr 135.000 Menschen, die sich diesen Sender anhören. Auch er sendete. Irish Times ist eine Zeitung, die am 29. September auch eine Nachricht veröffentlichte, einen Bericht veröffentlichte, fast eine ganze Seite war
diesem gewidmet und mit meinem Foto und dem Foto der Moschee. Und es gab auch ein Interview und das wurde auch etwas davon wurde auch zitiert. Es sind 180.000 Menschen, die dieses Printmedium lesen und im Internet mehr als 400.000 Menschen, die dies lesen. Als sie mich interviewten, was denn der Unterschied zwischen den Ahmadis und den anderen Muslimen ist, und ich erzählte ihm, dass das alles gemäß den Prophezeiungen des heiligen Propheten geschieht, dass eine Zeit kommen wird und dass in dieser Zeit der verheißene Messias kommen wird. Und die Moscheen der Muslime werden zwar voll sein mit Betenden, aber sie werden leer sein, was die Führung angeht und Rechtleitung angeht. Und ich erzählte ihnen von der Lehre des Islams und ich erzählte auch, dass das nicht nur Lippenbekenntnisse sind, dass ein Khilafat gegründet wird oder ein Reformer gekommen ist, sondern Allah hat uns verschiedene Zeichen gezeigt, von denen zum Beispiel auch die Finsternis der Sonne und des Mondes ein Zeichen ist. Und ich erzählte ihnen dies alles und er hat dies notiert und einiges davon auch erwähnt. Genauso über die Freiheit der Gotteshäuser hat man gesprochen. Insgesamt haben die Medien und die Zeitschriften und die Zeitungen sehr gut berichtet in der ganzen Welt, in dem ganzen Land, und in dem ganzen Land wurde der Islam und die Ahmadiyyat vorgestellt. Wo wir also immer eine Moschee gründen, sehen wir, dass dass Allah uns verschiedene Wege und Mittel gibt, um die wahre Lehre des Islams und der Ahmadiyya zu verbreiten. Und wir sehen Gottes Hand, wie diese arbeitet. Und es ist eine Güte von Allah, dass er meine Besuche sehr, sehr segnet. Diese Segnungen und dieses Tablier und diese Vorstellung der Jamaat und diese neuen Wege, die geschehen aufgrund des Versprechens Allahs, das er an den verheißenen Messias gemacht hat. Unsere geringen Bemühungen werden durch großartige Segnungen Allahs gekrönt, und jeder Ahmadi kann in seinem Glauben Fortschritte dadurch machen. Und dies sollte auch so sein. Der verheißene Messias sagt an einer Stelle, es ist verwunderlich, dass Allah für die Wahrheit und für die Unterstützung unserer Jamaat so sehr Zeichen zeigt, trotzdem öffnen sich ihre Augen nicht. Das ist eine Praxis Allahs, dass diese Menschen diese Zeichen sehen. Der verheißene Messias sagt, ein Gegner schrieb mir einmal einen Brief und sagte, dass Leute alles getan haben, um sie zu stoppen, aber wir haben auf eine Sache haben wir keine Antwort, warum trotz dieser Gegnerschaft sie immer Erfolg haben und immer Erfolge bekommen. Diese Frage, diese Sache haben wir nicht verstanden. Diese Frage wird auch heute gestellt. Aber Allahs Unterstützung und Hilfe sind mit dem verheißenen Messias. Sie wollen diese nicht sehen. Ihre sogenannten gelehrten Ulema haben ihre Blicke und ihre Augen so sehr verfinstert, dass sie kein Licht mehr sehen. Sie sehen, wie Allah mit ihnen zornig ist, aber sie kümmern sich nicht darum. Es gibt Naturkatastrophen, wir sehen den erbarmungswürdigen Zustand der Muslime. Wir sehen, wie Menschen getötet werden. Diese Menschen denken nicht darüber nach, was mit ihnen passiert. Die Muslime denken nicht darüber nach, dass sie der islamischen Lehre gar nicht mehr folgen, dass sie die Segnungen Allahs nicht mehr bekommen, aufgrund ihrer Praxis.
Aufgrund ihrer Taten verunglimpfen sie die islamische Lehre. Mögen diese selbsternannten Ulema und mögen die Muslime von diesen selbsternannten Ulema und Gelehrten befreit werden und die wahre Lehre des Islams befolgen. Und mögen sie jenen Imam akzeptieren, den Allah für diesen Zweck geschickt hat. Sie töten unsere Menschen, es gibt Shuhada, aber bekommen sie dadurch Ruhe, indem sie uns töten? Es gibt jeden Tag, in jeder Woche sterben Menschen. Schauen Sie diesen Zustand in Pakistan, wie dort Unfrieden herrscht. Möge Allah auch uns die Kraft geben, dass wir unsere Pflichten erfüllen, auf die beste Art und Weise erfüllen. Auch heute möchte ich ein Janaza von einem Shahid verrichten, in welchem Mirpur Khas getötet wurde. Und auch zwei weitere Janaza. Ein Janaza Hazir. Wir werden dann die anderen Janazas auch verrichten. Dr. Rubina Karim Sahiba, die Frau von einem irischen Ahmadi, sie ist verstorben am 27. September in Allahi wa Ilahi Rajiun. Muhammad Karim Qurashi Sahib ist ihr Vater gewesen aus Rawalpindi und sie war die Enkelin eines Gefährten des verheißenen Messias des Islam. Im Jahre 2000 kam sie nach Irland und hat in Irland als Generalsekretärin und als Sekretariat gedient. Seit 2009 bis zu ihrem Tod war sie Naib Sadr Lajna von der Ostregion. In ihrem Haus wurde das Freitagsgebet verrichtet jahrelang und sie war sehr gastfreundlich und eine sehr aufopferungsvolle Frau, die sehr gütig war, sehr gastfreundlich war, sich um arme Menschen kümmerte, Khidmat al-Khalq leistete und die Menschen sehr liebevoll und gut behandelte. In ihren Chandas war sie sehr stark, in ihren finanziellen Opfern war sie sehr aufrichtig. Seit einiger Zeit war sie krank, sie hatte Krebs gehabt, aber war sehr, sehr geduldig und hat diese Zeit sehr mit Geduld verbracht und war nie undankbar. Ich habe sie auch getroffen. Sie kam zu mir, war sehr krank. Sie hat keine Kinder. Sie hatte nur die Sorge gehabt, ob diese Kinder beschützt bleiben. Möge Allah sie beschützen von Übel und möge Allah sie in jeder Hinsicht beschützen. Sie konnte nicht zur Moscheeöffnung aufgrund ihrer Krankheit gehen und am Samstag verstarb sie und kehrte zu ihrem Herrn zurück. Wie ich gesagt habe, sie hat einen Mann und zwei Kinder, zwei Söhne hinterlassen. Beide sind Vaccine noch. Der Shahid, den ich erwähnt habe, ist Herr Mubashir Ahmad Sahib Khosa, Sohn von Jalal Sahib aus Satellite Town, Mirpur Khas. Er wurde am 22. September abends um 19:30 Uhr, als er in der Klinik war, er hatte Homöopathie und andere Medikamente. Dort kamen Menschen und feuerten auf ihn und er verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Mubashir Sahib war in seiner Klinik und er war dabei, Kranke zu behandeln und er wollte zu den Männern gehen, um dort diese zu kontrollieren. Er wollte sich gerade hinsetzen, als zwei Menschen auf dem Motorrad kamen und einer kam in die Klinik und feuerte auf Mubashir Sahib. 5 bis 6 Kugeln trafen ihn und er verstarb sofort. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Sahibs Familie gehörte Dera Ghazi Khan an. 1954 machte sein Vater Jalal Sahib, kam nach Sindh. Sein Vater hat die Ahmadiyyat
im Jahre 1954 akzeptiert, auf der Hand von Hazrat Khalifah Masih Sani radhiyallahu anhu. Dr. Sahibs Vater, als er Ahmadi wurde, wurde er von seinem Haus verwiesen und Ghulam Rasul Sahib gab ihm Schutz und ließ ihn seine Tochter heiraten, und er arbeitete fortan dann und 1974 wurde seine Mühle, die er vertrieb, von den Gegnern angegriffen und niedergebrannt. Sein Vater hat dies auch gesehen. 1967 ist er geboren worden. In Umerkot hat er Realschulabschluss gemacht. Dort, dann ging er nach Karachi zu seiner Oma, machte das FA. Dann machte er eine Ausbildung als Pharmazeut. 1995 ging er nach Mirpur Khas für die Bildung seiner Kinder, und dort öffnete er eine Klinik, und er hat eine großartige aber ein sehr guter Arzt. Alle wussten, dass er ein Ahmadi ist, aber niemand hatte sich mit ihm angefeindet. Selbst der Imam der Moschee, die nebenan ist, von den Nicht-Ahmadis, selbst er hatte niemals etwas gegen die Jamaat gesagt, und der Arzt war sehr angesehen. Es gibt auch sehr gute Maulvi Sahiban, die dort nicht die Jamaat bekämpfen. Er diente der Jamaat auch bis zu seinem Tode, und Dr. Sahib hat verschiedene Ämter in den Tanzims und der Jamaat gehabt. Zur Zeit von Dr. Abdul Manan Shahid war er in seiner Amla, in der Silla. Er gab den Menschen viel, opferte für sie viel, er machte Khidmat al-Khalq, gab ihnen Geld, wenn sie bedürftig waren. Er ging 22 Tage lang, hat er bei dem großen Erdbeben mitgeholfen. Er gehörte den Menschen an, die am meisten dienen, und war sehr gastfreundlich. Er war ein sehr einfacher Mensch, liebte das Khilafat. Er war sehr gehorsam, betete Bajamaat Namaz und Nawafil, war immer sehr liebevoll und vergab den Menschen immer. Er hatte sehr große, gütige Eigenschaften. Er war 47 Jahre alt und Musi. Und der Sekretär Mal sagt, und auch der Sekretär Messiah, dass Dr. Sahib in seiner Chanda immer mehr gab als vorgesehen. Und er hat Töchter, die im Medical College lernen. 2 Söhne sind ebenfalls Schüler. Ich habe über das Drushrif und Gebete gesprochen. Er hatte die Angewohnheit, Bahn zu essen, und er gab diese Angewohnheit deswegen auf, weil wenn er Drushrif machen wollte, dann ist das Bahn immer im Weg gewesen. Deswegen hat er dieses abgelegt. Sein junger Bruder Muhammad Bilal hatte im Traum gesehen, dass sein Bruder mit Dr. Abdul Manan Siddiqui Shahid ist auf dem Dach, und die anderen Menschen sind woanders. Genauso hatte die Mutter von Dr. Sahib Shahid gesehen, dass alle Brüder ganz oben stehen und er ganz oben ist. Er hat einen Vater, eine Mutter, Jalal Ahmad Sahib, Vater, Mariam Siddiqa Sahib, Mutter, Frau Mahmuda Begum, 2 Töchter, Madiha Baloch, Frau von Abdullah Sahib aus Karachi, und Najia Nigar, 21 Jahre, Hyderabad Medical College, hinterlassen. 2 Söhne, 18 Jahre, macht FSC.
und bereitet sich nun auf sein Examen vor und ein 12-jähriger Sohn. बच्चों को बीवी को वालिदैन Möge Allah die Ränge des Shahid erhöhen और बच्चों को हामी und seinen Kindern und seiner Frau, seinen Eltern Geduld geben अल्लाह ताला उनको पूरा फरमाए। und die Eltern und die Kinder beschützen und die Wünsche, die er für seine Kinder hatte, möge er Allah sie erfüllen. उनके बारे में बशीर साहब शहीद के बारे में बताओ। वही बाजवा साहब जो जामिया में लोगों को पढ़ाते हैं कहते हैं Über कि मेरा ताल्लुक भी ये खास से है Mubashir Sahib Shahid sagt Talwid Bajwa Sahib, ich bin auch aus Mirpur Khas डॉक्टर साहब को करीब से देखने का und unser Haus befindet sich in der Nähe von dem Haus von Dr. Sahib. मालिक थे। हर एक से Ich habe Dr. Sahib von sehr nahem gesehen. Er war ein sehr liebevoller Mensch und अंदाज़े गुफ्तगू से महफिल को war immer mit allen sehr schnell खासतौर पर मुबयान सिलसिला का बहुत एहतराम करते थे। कहते हैं hat er sie कभी मैं बिल्कुल खास जाता तो मस्जिद में आपसे मुलाकात mit sich, ऐसी वाक़ई ज़िंदगी बड़ी hat er immer Gespräche geführt und er ehrte die Waqfine Sindhi Murabian sehr und traf sie. Und er sagte, er ist viel älter als ich, aber weil ich ein Murabi bin, respektierte er mich nicht, weil ich schämte mich immer davor. Ich habe ihn nie wütend gesehen. Er war immer, lächelte immer. खिदमत इंसानियत का जज्बा आपको कूट कूट Auch die Menschen in der Umgebung sind sehr verwundert, warum man diesen Menschen denn getötet hat, der andere so liebt. Und auch die Menschen, die anderen Menschen, die nicht Ahmadis, gaben dies zum Ausdruck. से मैंने बेटे से अफसोस किया। मेरा ख्याल था कि मुझे अच्छी तरह जानते तो शायद जज्बाती ना हो जाए। Auch die Kinder sind sehr बिल्कुल नहीं रोया, कोई जज्बाती नहीं हुआ। standhaft gewesen. बिल्कुल खास Er sagt, dass ich die Kinder gesehen habe und getroffen habe und sie weinten nicht. Und er sagte, बयान करती हैं। Murabi Sahib, jetzt haben wir 2 Shuhada in Mirpur Khas. गैर जमाती अफसोस के लिए आए दो Sabiq Sadr Lajna sagt, औरतें थे, dass während des Shahadat auch die Nicht-Ahmadis उनका क्लिनिक था। da waren und 2 Frauen kamen dort, die Nicht-Ahmadis waren, die dieser Umgebung angehörten, wo er seine Klinik hatte. Sie sagten, लेने के लिए आई, dass wir auch Medikamente von Dr. Sahib bekamen. भेद बताया। Eine sagt, eine arme Frau kam einmal zu Dr. Sahib und er gab ihr अंदाज से जाहिर हो रहा था ein Medikament नहीं करेगी क्योंकि und die Frau sagte, okay. Und हम समझ गए sie war arm und er sah, dass sie Schwierigkeiten hatte und er gab ihr etwas Geld. Er nahm nicht nur keine Kosten, sondern gab ihr auch etwas Geld und sagte, dass sie davon gutes Essen kaufen solle. कि आप ये लोग Und diese Frauen sagten, जो ये गैर जमात dass der Dr. Sahib und sie, die Ahmadis, लोगों को चुन चुन कर den Menschen so sehr dienen, dass die Nicht-Ahmadis dies auf niemals tun. Und diese Nicht-Ahmadis töten genau solche Menschen, diese Extremisten, die töten genau solche Ahmadis, die से भरी हुई हर so besorgt sind um andere. वो हमारे ईमान को कमजोर कर लेंगे। अल्लाह ताला के फजल से उसके बाद कई Das sind wilde Menschen, die denken, dass sie अल्लाह ताला unseren Glauben dadurch zerstören werden. Aber ich habe tausende Briefe bekommen, dass der Glaube noch mehr gewachsen ist. अल्लाह ताला Allah gibt uns दुआ करनी चाहिए। tausende Menschen, अल्लाह ताला wenn einer getötet wird oder ein Shahid gemacht wird. Wir sollten dafür beten, dass Allah die Menschen in Pakistan in jeder Hinsicht beschützt. भाई भी लिखते हैं कि आप बड़े हिकमत से सारे खानदान का काम सुलझाने वाले थे, Sein Bruder schreibt, से मशवरा लिया करते थे। अपने dass er sich um die Familie sehr kümmerte und sich auch immer beriet. कुछ मसाइल थे माली इंतजाम के कुछ Er kümmerte sich um die Bildung seiner Schwestern. किसी वजह से Eine Schwester hatte finanzielle Probleme und er kümmerte sich darum. मौबाइन की खिदमत Ihr Ehemann war in Schwierigkeiten und er kümmerte sich um sie. तीसरा Er kümmerte sich um die Normobain. जो है अलहाजा सिस्टर नईमा लतीफ़ साहिबा का है। Das dritte Janaza ये गम von Schwester Naima Latif Sahiba, लतीफ़ साहिब सदर वैन जमात और नायब सदर अंसारुल्लाह यूएसए के एहलिया थी। die सितंबर 2014 को Frau von Naib Sadr Ansarullah, काफ़ी ज़्यादा UK, sie starb am 23. September 2014. किसी जाम Sie war krank अल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन। und wollte sich auf das Namazisor vorbereiten und verstarb. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. पैदा हुई
Frau Naima Latif वर्जीनिया यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल करके अमेरिकन wurde in einer christlichen Familie geboren und diente in der Armee in den USA und war Krankenschwester dort und kümmerte sich um die Gesellschaft sehr stark. Im Jahre 1974 nahm sie die Ahmadiyyat an und im Jahre 2000 kam sie nach Großbritannien und traf Khalifa Masih Rabi und Huzur sagte, es scheint, als ob sie eine geborene Ahmadi sind. Frau Naima hatte niemals das Namaz Jumma verpasst und niemals die Fastentage verpasst und sie fastete auch freiwillig und sie machte auch Itikaf. Sie diente den Menschen und den Alten, die nicht die Moschee aufsuchen konnten, und sie gab ihnen Geld und stellte ihnen Fahrzeuge zur Verfügung, damit sie auch zur Moschee gingen. Und sie kümmerte sich darum, dass die Kinder immer das Jumma-Gebet besuchten, und sie kümmerte sich darum, dass alle den Koran lasen. Das Namaz Maghrib wurde zu Hause verrichtet und auch die Kinder der Umgebung schlossen sich ihr an. Sie war sehr um finanzielle Opfer bemüht und sie sagte zu ihrem Mann, dass er ihr nicht Geschenke geben soll, sondern dieses Geld, was er ihr als schenken will, soll sie der Jamaat geben, damit dieses gespendet wird. Sie war sehr aufrichtig und sehr einfach lebte sie, und sie konnte nicht es abhaben, wenn jemand schlecht über andere sprach, und niemand traute sich vor ihr, schlecht über andere zu sprechen. Möge doch diese Fähigkeit und diese Angewohnheit nicht nur in den Frauen, sondern auch in den Männern vorherrschen. Dann würde viel Unfrieden und viele Streitereien unserer Jamaat würden dadurch beigelegt werden. Sie liebte das Khilafat und war sehr gehorsam. Als Hazrat Khalifa Masih Salih nach den USA ging und sie eine Rede von Hazrat Khalifa Masih Salih über das Parda hörte, nahm sie sofort ein Hijab. Sie war die erste Frau in ihrer Umgebung, die das Parda machte. Sie schrieb immer für das Dua. Sie kam auch hierher zu Jalsa, war sehr aufrichtig, sehr treu. Als National Secretary und Rishtanata Mannschaft von USA hat sie gedient als Mitglied. Durch die Gnade von Allah war sie Musia. Zu ihrer Familie gehören Jalaluddin Sahib und Kinder. Die ganze Familie ist sehr aufrichtig und dient der Jamaat. Jalal Sahib dient auch der Jamaat, die Kinder dienen auch der Jamaat. Die Tochter ist sehr, sehr aufrichtig und kommt jedes Jahr zu Jalsa. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und liebevoll und gnädig mit ihr gnädig sein, und möge die Familie auch standhaft und geduldig bleiben und ihnen die Möglichkeit geben zu dienen. ये जनाजा क्योंकि हाजिर भी है, da es ein Janaza Hazir ist, werde ich nach dem Namaz Jumma rausgehen und dort das Janaza verrichten. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min
سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر